Moin zusammen, es hat Schnarchmatt keine Ruhe gelassen, dass er vor ein paar Tagen, zumindest aus eurer Perspektive, gegen mich verloren hat. Und ich muss ihn natürlich überraschen mit E4. Wir spielen Blitz und da hat Schnarchmatt interessanterweise eine viel, viel schlechtere Wertung als im normalen Schach, sage ich mal, also in der langen Bedenkzeit. Hier sind wir fast auf einem Niveau. Und mal gucken, ob ich das nachweisen kann, dass wir vielleicht zu einem Remis kommen oder so. Das erklärt auch so ein bisschen, warum ich eine positive Bilanz gegen ihn habe. 2:1 seit dem letzten Spiel jetzt, das ihr hoffentlich auf meinem Kanal gesehen habt, sonst guckt euch das unbedingt an, das ist eine tolle Partie. Und das sage ich nur, weil ich gewonnen habe. Jetzt bin ich mir... Also ja, genau, das erklärt so ein bisschen die Bilanz möglicherweise, dass es da 2:1 für mich steht. Aber er ist mit Sicherheit noch aufgewühlt. Ich darf mal aus dem Nähkästchen plaudern. Wir nehmen das jetzt direkt nach der anderen Partie auf. Und natürlich sinnt er auf Revanche. Natürlich möchte er mir zeigen, dass er es besser kann, als einen Turm einzustellen. Und das wird er möglicherweise auch tun. Ich habe ein bisschen Angst. Wenn man Leute kitzelt, die in der Lage sind, einem weh zu tun, dann muss man auch schnell weglaufen können. Das habe ich nicht geschafft hier. Ich sitze wieder am Brett mit ihm und ja, der Löwe mag die Maus nicht so, die ihm am Schwanz zieht. So, gucken wir mal. Also zurück zum Spiel. Jetzt ernsthaft auf Vollgas geben und gut spielen, dann passt das schon. So, mal die Dame ein bisschen zu ärgern. So richtig viele schöne Felder hat sie nämlich, glaube ich, nicht. Ich könnte sie hier weiter ärgern, aber das bringt, denke ich, nur Materialverlust. Deswegen lassen wir das mal sein, aber dem Springer ein bisschen Support geben könnte... Ach was, wir gehen einfach zurück und greifen den Bauern hier nochmal ein zweites Mal an. Den möchte er aber gerne sehr gut decken. Okay, habe ich verstanden. Dann wollen wir die freie E-Linie. Ich bin flexibel in meinen Plänen und dann eventuell Springer nach E5. Könnte eine Idee sein. Ich gebe euch mal freien Blick aufs Brett. Könnt ihr ja auch im Zen-Modus spielen, ne? Bisschen Konzentration auf das, was wesentlich ist. Ihr wisst, es geht gegen Schnarchmatt, ihr kennt unsere Bilanz und deswegen einfach nur das Brett. Ganz still. Und jetzt? Irgendwie nervt mich mein eigener Läufer hier. Vielleicht machen wir das mal so, um die Türme verdoppeln oder zumindest zweimal auf die freie E-Linie zu stellen oder stellen zu können. Das ist auch ein komisches Bild, oder? So ein Brett, auf dem sehr viel los ist. Und dann ist da einfach eine ganze Linie frei, wo sich zwei Türme gegenüberstehen und sich angucken. Ja, aber das möchte ich nicht zulassen. Lieber Schnarchmatt, das behagt mir nicht. Ich kann den hier nochmal decken, sicherheitshalber. Bin aber jetzt auch dreimal drauf. Und werde ihn gleich mit C3 stabilisieren, wenn er mir das erlaubt. Er versucht es zu verhindern. Was machen wir denn da? Kann ich ihn... Ja, ich muss ihn ja eigentlich im Moment keiner decken. Das ist ja, er ist ja nur von sehr hochwertigen Figuren angegriffen. Von daher, lass uns doch mal gucken, was auf der anderen Seite geht. Auf dem Damenflügel, von dem er sich wegrochiert hat und von dem ich auch wegrochiert bin. Und jetzt... ja, ein bisschen riskant, aber lass uns das machen. Dafür, dass der Bauer hier Stabilität gewinnt. Die Dame hat natürlich wirklich kaum ein Auskommen, aber da muss halt die Rettungsmission über A4 kommen und dann wird das schon irgendwie gehen. Hier kann ich einfach weg. Zum Beispiel hierher. Greift die Dame an, greift den Läufer an. Und kann dann so ein bisschen steuern, wie ich tauschen möchte. Ob ich tauschen möchte. Habe ich hier was mit der Dame jetzt? Was Schönes? Nicht so richtig. Und hier unten drohen halt auch unschöne Sachen. Deswegen muss ich schlagen. Der Springer deckt zum Glück den Einschlag, sodass es auf F2 jetzt nicht knallt. War knapp. Aber ein bisschen Glück. Da möchte ich vielleicht auch zugeben, dass es möglicherweise ein kleines bisschen Glück war. Aber man muss zumindest dann das Glück sehen, wenn man es auf dem Brett hat und muss es halt nutzen. So.
Das will ich mir ans Revier heften. Damenrettung war ein Thema. Ein Thema, das wir auch weiterhin haben werden. Ich versuche mal hier ein bisschen Druck abzubauen auf dem Königsflügel. Die Dame, der Springer, das ist mir ein bisschen viel. Gerne würde ich einen davon tauschen. Also einen Springer. Und ich glaube, dass die Königsstellung hier in Ordnung ist. Das sollte tolerabel sein. Steuern auf ein ausgeglichenes Endspiel im Moment zu, würde ich sagen. Mit einer vernünftigen Bauernstruktur diesmal für mich. Okay, kurzer Turmzug. Ich habe natürlich Fantasien hier Richtung Grundreihe. Aber wenn ich die jetzt erstmal nicht verwirklichen kann, dann müssen wir Damenrettung machen. Und natürlich kann ich nur mit der Dame zurückschlagen, weil mein Turm auf E1 hier angegriffen ist. Das habt ihr aber sicher alle gesehen. Und einmal tausche ich ab. Komme dann zumindest hier relativ bequem raus. Oder vielleicht auch hier rüber. Oh, guck mal. Das ist auch charmant. Dame A5. Doppelangriff auf Turm und Bauer. Wird das jetzt zur Regel, dass du eine Dame droppst in jeder Partie, Schnarchmatt? Was ist denn los? Das wird ja sogar matt. Er muss die Dame dazwischen ziehen, dann schlage ich die Dame, er muss mit dem Turm schlagen und dann schlage ich den Turm. Wow. Wir spielen keine Revanche. Ich muss dringend wegrennen. Wenn man dem Löwen zweimal am Schwanz zieht, dann sollte man wirklich wissen, wo der Ausgang ist. In diesem Sinne, vielen Dank für die Partie, Schnarchmann. Und natürlich kriegst du irgendwann deine Revanche, aber jetzt erstmal nicht. Ich muss kurz weg. Gefällt mir. In diesem Sinne, bis zum nächsten Mal. Macht ihr gut. Schaut euch an, was die Maus noch alles erreichen kann hier. Und freut euch mit mir. Bis zum nächsten Mal. Macht's gut. Ciao.